Hallo, hallo, Leute! Hallo, wir grüßen dich. Wir sind Jo und Josefine und gratulieren dir ganz herzlich zum Geburtstag. Und nur für dich singen wir jetzt unser Geburtstagslied. Heute bist du dran, du hast Geburtstag. Wir gratulieren dir, du altes Haus. Heute bist du dran, du hast Geburtstag. Und wer Geburtstag wacht, so ist es brav. Ja, der gibt einen Aus. 50 schöne Jahre, 18.000 Tage und nicht einen Moment davon bereut. Danke schön. Tschüss, bis bald. Wir hoffen, die Überraschung ist gelungen. Ja, tschüss. Macht's gut, alles Gute für euch. Vielleicht sehen wir uns irgendwann einmal wieder.